Der Geschmack von natürlichem Mineralwasser hängt von seiner Geschichte ab. Welche Erdschichten hat das Wasser durchwandert? Welche Mineralien wurden aus den Gesteinen gelöst? Und wie viel Zeit ist seit der Neubildung vergangen? Die unterschiedliche Zusammensetzung der Mineralstoffe führt zu einem individuellen Geschmack jedes natürlichen Mineralwassers. Mineralisch, sauer, salzig oder bitter. So ist Calcium beispielsweise für einen leicht bitteren Geschmack und ein trockenes Mundgefühl verantwortlich. Magnesium dagegen verursacht einen eher süßlichen Geschmack. Natrium verursacht einen salzigen Geschmack, Hydrogencarbonat dagegen bindet die Säure, sodass das Wasser weniger sauer schmeckt.